Tut mir leid, Shoria. Heute hast du leider verloren. Behek, ich hab doch immer noch vier Tage Zeit, oder? Und für die vier Tage wirst du mir nur grüne Kreuze geben können. Und am fünften Tag wirst du endlich nur mir gehören. Ich gewinne immer, hörst du? Komm mir was wolle. Man sagt doch, dass Liebe Berge versetzen kann. Heute kann ich das spüren. Bis zum nächsten Mal.